Ja, ich darf euch alle recht herzlich begrüßen zu unserem vierten Schwimmer Silvesterlauf. Wir freuen uns natürlich, dass ihr wieder so zahlreich hier erschienen seid. Ihr überrascht uns immer wieder. Es gibt drei Strecken, zu denen sagt Thomas gleich was. Ich gebe gleich den Startschuss. Zuvor möchte ich mich aber nochmal bedanken bei unseren Unterstützern, Matthias Holdorf für Organisation, Thomas für Ausstellung der Strecken und solche Sachen. Dann bei Matthias Vogelsang-Weber, wo ist er, der uns dieses Jahr mit einer Spende unterstützt hat, sowie mit Hartwig Stieber. Das Ganze ist hier freiwillig, jeder läuft auf eigene Gefahr. Wir nehmen auch kein Startgeld. Wir würden uns aber am Ende freuen, wenn ihr alle gesund hier wieder ankommt, kleinen Glühwein noch trinkt und das kleine Schweinchen auch mal füttert, was dann zugunsten zu der DRK Kindergarten weitergereicht wird. So, ich wünsche euch guten Lauf, aber vorher sagt Thomas nochmal, wo es lang geht. Ja, ich sag euch jetzt mal, wo es lang geht, genau. Ja. Also, ganz klar nochmal, wenn wir ausgeschrieben haben, 4, 6 und 9 Kilometer, guckt jetzt nicht genau, also wir brauchen jetzt keinen, der uns sagt, es sind nur 5,89 Kilometer. Es ist keine Zeit mehr, so, es geht wirklich um Spaß hier. Wir haben die 9 Kilometer Strecke ein ganz kleines bisschen verändert, für die, die das schon mal gelaufen sind. Die 6 und 9 Kilometer führen kurz vorm Torfwerk zusammen und bleiben dann auch zusammen. Ab im letzten Jahr haben die sich nochmal wieder getrennt. Diese Trennung lassen wir weg, sodass eigentlich man sich merken kann, die 9-Kilometer-Strecke geht hier einmal links. Und ganz am Ende laufen auch alle nochmal links. Ansonsten geht es immer nur rechts. Es ist aber ausgeschildert. Ich habe gehört, im letzten Jahr hat sich tatsächlich doch noch einer verlaufen, der irgendwo im Moor gelandet ist. Man sucht ihn noch heute. Aber ich habe an der Stelle jetzt noch ein zusätzliches Schildchen gemacht. Wer sich jetzt verläuft, sollte den Optiker auf. In diesem Sinne habe ich eigentlich nichts mehr zu sagen. Viel Spaß. Danke. Thank you.